Leute, das war mein kleiner Ausflug heute. Mein Feuer brennt noch und mein Essen steht noch auf dem Feuer. Da freue ich mich jetzt drauf. Da kommt gleich noch ein bisschen Parmesan rein und dann werde ich mir das zu Gemüte führen. Da freue ich mich jetzt richtig drauf. Dankeschön, dass ihr dabei wart. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen gefallen. Leider ist die Zeitrafferaufnahme vom Sonnenuntergang nichts geworden, aber hey, man kann nicht alles haben. Das war ein toller Tag im Wald hier und ich freue mich auf die nächsten Ausflüge hier. Echt toll hier. Alles klar. Macht's gut. Ich wünsche euch alles Gute. Tschüss.